schon, Rhino Trucks. Lass uns das Gebäude fertigstellen, damit wir uns ausruhen können. Hä? Oh, Erdbeben! Geh in Deckung, Bob! Nein, mein Gebäude! Juhu, Parkour! Hä? Was ist los? Autsch, mein Knöchel! Ed, bist du in Ordnung? Das Erdbeben war wirklich stark. Johnny, ich brauche deine Hilfe. Ich bin ein Parcours am Berg gelaufen, als der Boden anfing sich zu bewegen. Und jetzt habe ich meinen Knöchel verletzt. Hä? Ich kann mich nicht bewegen und bin auf einem hohen Felsen gestrandet. Halte durch, Ed. Hilfe ist auf dem Weg. Noch ein Anruf? Johnny, ich brauche das Rettungsteam. Und zwar schnell. Bob, du auch? Das Erdbeben brachte das Gebäude zum Einsturz, an dem ich arbeitete. Es ist ein totales Chaos hier drüben. Okay, halte durch. Ich schicke das Team los, um euch beiden zu helfen. Leute, das Erdbeben hat heute ein echtes Chaos angerichtet. Batfly, du gehst in die Wüste, um Ed zu helfen. Billdozer, du hilfst Bob in der Stadt. Wir haben keine Zeit zu verlieren. Auf geht's! Wo bist du, Eddie? Jackpot! Batfly, ich bin so froh, dass du hier bist. Autsch, ich kann nicht laufen. Keine Sorge, Ed. Du bist jetzt bei mir. Achtung! Schnell, schnapp dir das Seil. Wow, das war so aufregend. Danke, Batfly, du hast mich gerettet. Keine Sorge, Ed. Lass uns dich jetzt ins Krankenhaus bringen, damit Dr. Joe sich deinen Knöchel ansehen kann. Ich frage mich, wie es Billdozer geht. Puh, das war eine harte Nuss. Das ist der letzte Haufen Geröll. Richtig, Bob? Ja, du hast super schnell gearbeitet, Billdozer. Ich bin beeindruckt. Aber ich bin überrascht. Hast du hier ganz alleine gearbeitet, als das Erdbeben kam? Jetzt, wo du es sagst, Rhino Trucks war hier bei mir, als alles anfing. Aber ich habe ihn seitdem nicht mehr gesehen. Wie auch immer. Lass uns das zusammenräumen. Hilfe! Hilfe! Hä? Was ist das für ein Geräusch? Rhino Trucks! Helft mir, Jungs! Ich bin unter diesem Steinhaufen stecken geblieben und ich komme hier nicht mehr raus. Keine Sorge, Rhino. Ich hole dich da raus. Wow! Er ist zu schwer. Ich werde zusätzliche Hilfe brauchen. Billdozer, was brauchst du? Johnny, Rhino Trucks ist unter Trümmern begraben und ein riesiger Felsen hat ihn gefangen. Ich brauche etwas Hilfe, um ihn zu bewegen. Keine Sorge, Kumpel. Ich kümmere mich um dich. Ein Bohrer. Super Idee, Johnny. Keine Sorge, Rhino. Du bist im Handumdrehen da raus.
Ich bin fast fertig. Hä? Volltreffer. Ich bin frei. Ich bin frei. Rhino, ich bin so erleichtert, dass es dir gut geht. Vielen Dank, Bulldozer. Freunde, wie ist es gelaufen? Seid ihr in Ordnung? Uns geht es gut, Bill. Dr. Joe sagt, ich habe nur einen verstauchten Knöchel. Also laufe ich wieder meinen Parcours schneller als ihr denkt. Ja, das wird niemandem entgehen. Wow. Wow. Woher kommen diese Blasen? Hä? Hä? Was ist hier los? Oh nein! Wie komme ich hier wieder raus? Hier ist Johnny. Wie kann ich dir helfen? Johnny, hier ist Bob! Ich bin in einer mysteriösen Blase gefangen, seitdem ich sie berührt habe. Und die Stadt ist voll davon. Jeder wird gefangen. Keine Sorge, Bob. Hilfe ist auf dem Weg. Hi, Johnny. Tigers, Batfly. Ich habe eine Mission für euch. Hurra, eine Mission. Erzähl's uns, Boss. Die Stadt ist voller Blasen und Bob und andere Bürger sind darin gefangen. Ihr müsst sie loswerden. Aber nicht berühren. Das ist sehr wichtig. Bitte denkt nicht mal daran, sie zu berühren. Okay? Kein Problem, Johnny. Wird erledigt. Okay, Freunde. Wir dürfen keine Zeit verlieren. Johnny hatte recht, es gibt Tonnen von ihnen. Aber ich sehe Bob nirgendwo. Lea, nicht anfassen. Wir müssen ihnen helfen. Nein! Hey, was sollte das? Hat Johnny uns nicht gesagt, wir sollen die Blasen nicht berühren? Oh, ja, mein Fehler. Wir müssen einen Weg finden, die Blasen platzen zu lassen, ohne sie zu berühren. Aber wie? Mach Platz, Kätzchen. Mach dich bereit für den Showdown. Und das war deine super Idee? Hast du einen besseren Vorschlag, Genie? Wind! Oh oh. Okay, wir müssen sehr vorsichtig sein. Nun, darüber... Hä? Es tut mir leid, Kumpel. Oh nein! Ich muss einen Weg durch diesen seifigen Wahnsinn finden. Ich bin so ein Genie. Dieses neue Blasenexperiment ist ein voller Erfolg. Und dank dieser Atomnadel bin ich die Einzige, die sie sprengen kann. Wie viel habt ihr zwei gehört? Oh nein! Ah! Komm schon, Tigers, du kannst es schaffen. Johnny, Vicky steckt hinter den Blasen. Und sie ist die Einzige, die sie zum Platzen bringen kann. Ich muss sie fangen. Sag nichts mehr, Tigers. Es ist Powerzeit. Los geht's! Ja! Es ist vorbei, Vicky. Volltreffer. Komm schon. Sei nicht so. Wir müssen einige Blasen zum Platzen bringen.
Ah, okay. Ich muss richtig zielen. Genau so. Danke, Tigers. Du warst großartig. Nicht der Rede wert, Batfly. Ich glaube, wir sind hier fertig. Ich habe das Gefühl, etwas vergessen zu haben. Wollen Sie wohl kommen? Es ist schon eine Weile her, dass ich Sie angerufen habe. Gute Arbeit. Aber ich muss sicherstellen, dass niemand im Zement stecken bleibt. Hä? Was ist das? Richtig, mein böser Dino. Bring hier alles schön durcheinander. Johnny! Hi, Bob! Da ist ein Dinosaurier! Wir brauchen Hilfe! Bob, bist du da? Bob? Hi, Johnny. Bulldozer, Tigers. Ein Dinosaurier richtet Chaos auf der Baustelle an. Und Bob ist in der Falle. Keine Sorge, Johnny. Wir sind schon auf dem Weg. Halt an, du dummes Fossil. Hä? Also, was machen wir jetzt? Lauf! Ah! Hä? Verfolge nicht mich. Bulldozer ist viel leckerer. Ah! Tigers, zur Seite! Gut gemacht, Bulldozer. Nicht so schnell, Anima-Blödmänner. Vicky, du steckst hinter all dem? Natürlich. Gibt es irgendwelche anderen Superschurken in dieser blöden Stadt? So, wollt ihr jetzt einen Dino-Schmatzer? Wieder weglaufen? Du kannst Gedanken lesen. Bulldozer, Achtung! Du wirst in den Zement fallen! Ja! Danke, Bob. Das war knapp. Moment. Das bringt mich auf eine Idee. Hi, Billy! Wie läuft es? Johnny, ich weiß, wie wir den Dino aufhalten können. Aber ich brauche deine Hilfe. Sag nichts mehr. Power wird aktiviert. Tigers, folge mir. Was hast du vor? Hier, Dino Faulpelz. Fang diesen
Bullen. Tigers, jetzt! Los geht's! Leider nicht getroffen, Anima Dummkopf. Bist du sicher? Nein! Au! Oh, nein! Das war unglaublich, Freunde. Dafür wirst du bezahlen, Rettungsteam. Du wirst bezahlen. Ich wusste gar nicht, dass Statuen sprechen können. Komm schon, wo bleibt er? Ich bin hier, Nora. Gerade noch rechtzeitig, Rhino. Mit diesen Batterien werde ich meine neue Erfindung fertigstellen können. Das werden wir sehen. Böse Vicky, was machst du hier? Ist das nicht lustig? Ich brauche dieselbe Batterie, um meinen Ultrazerstörungsstrahl fertig zu bauen. Und du wirst mir helfen, sie zu bekommen. Wow! Rhino, nein! Rar, rar, rar. Gut so, hol sie dir! Hier ist Johnny. Wie kann ich dir helfen? Johnny, ich brauche Hilfe! Vicky hat Rhino-Trucks hypnotisiert, um meine Batterie zu stehlen und baut ein gefährliches Gerät damit. Keine Sorge, Nora. Mein Team ist an dem Fall dran. Hi, Johnny. Hi, Johnny. Ty hier ist Batfly. Vicky sorgt für Chaos in der Werkstatt. Ihr müsst sie aufhalten. Alles klar, Johnny. Wir kümmern uns darum. Hör sofort auf, Vicky. Ach, ich kann heute nicht spielen, Leute. Aber ich kenne einige, die es tun würden. Schnappt sie, meine Diener, schnappt sie! Auf Nimmerwiedersehen, Animal Loser! Batfly, du verfolgst Vicky und ich kümmere mich um diese Jungs. Okay, Tigers. Friss meinen Staub. Und los geht's. Wow, ich bin ganz schön in Fahrt. Oh Mann. Das war knapp. Oh, ich hoffe, Batfly geht es gut. Komm schon, wo könnte sie sein? Hä? Da ist sie. Aber wenn sie vorher in ihre Höhle gelangt, bevor ich sie erreiche, sind wir verloren. Hallo, Batfly. Wie läuft die Mission ab? Ich habe ein Problem, Johnny. Erzähl's mir. Ich habe Vicky entdeckt, aber ich werde sie nicht fangen können, wenn ich nicht schneller bin. Ich brauche deine Hilfe. Klarer Fall. Power aktivieren. Juhu, lass uns loslegen. Du hast dich diesmal wirklich selbst übertroffen, du brillantes Genie. Hä? Was ist das? Ja. Nein, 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 nein.
fallen lassen? Nein, meine Batterie! Eine Strahlenkanone! Keine Sorge, ich hole sie dir. Bis zum nächsten Mal, Vicky. Dafür wirst du bezahlen, Anima Doofkopf. Du wirst sehen. Mua. Mua. Danke, Leute. Jetzt kann ich meine Erfindung zu Ende bauen. Ich bin wirklich froh, Nora. Aber was ist mit denen? Das übernehme ich. Ah! Uah. Wie geht's dir, Rhino Trucks? Mir geht es gut, aber ich hatte gerade den seltsamsten Traum aller Zeiten. Hör auf, Tigers! Was ist heute los mit dir? Ja, du machst das großartig, meine schöne Erfindung. Mit dieser bösen Version von Tigers werde ich alle gegen das angesehenste Animaker wenden. Ich bin in einer echten Zwickmühle. Ich muss um Hilfe rufen. Hier ist Johnny. Womit kann ich dir helfen? Johnny, hier ist Bob. Du musst Tigers zum Stoppen bringen. Ich habe einige Bänke beim Rathaus gestrichen, als er anfing, alles zu zerstören. Tigers, bist du sicher? Das klingt nicht nach ihm. Ich sage es dir. Er jagt mich jetzt gerade. Überlass es mir, Bob. Ich werde herausfinden, was los ist. Hey Johnny, bereit für eine Mission, Kumpel? Tigers, was machst du? Bob hat mich gerade angerufen und gesagt, dass du Chaos in der Stadt anrichtest. Was? Das ist unmöglich. Ich war den ganzen Tag auf meinem Posten. Das ist so komisch. Bob ist sich sicher, dass du es warst. Lass mich dorthin gehen und nachforschen, Johnny. Ich werde dem auf den Grund gehen. In Ordnung, Kumpel. Ich vertraue dir. Hä? Hier ist niemand. Bob, bist du das? Bitte tu mir nichts. Komm schon, Bob. Ich bin's. Was ist hier los? Sag du es mir. Du hast mich vorhin wirklich erschreckt. Wovon redest du? Tu nicht so, als wüsstest du es nicht. Ich sah dich gerade Richtung Katies Restaurant gehen. Es scheint, als ob sich jemand für mich ausgibt. Ich muss ihn aufhalten. Katie, was ist passiert? Was passiert ist? Du bist passiert. Was? Halt mich nicht für dumm, Tigers. Wo hast du mein Eis hingebracht? Wohin? Ich war das nicht, Katie. Das muss mein böser Zwilling gewesen sein. Verflixt! Wenn ich nicht bald damit aufhöre, werden mich alle hassen. Hä? Was ist das? Natürlich. Das gestohlene Eis muss schmelzen. Und es hinterlässt eine Spur. Wenn ich hier folge, bin ich mir sicher, dass ich diesen Gauner finden werde. Du bringst besser mein Eis zurück. Gut gemacht, pelziges Kätzchen. Oh je, ich bin so viel schlauer, als ich dachte. Bist du dir da sicher? Gut. Wenn das nicht das am meisten gehasste Animaker der Welt ist. Dein dummer Plan ist jetzt vorbei, Vicky. Wirklich? Doppelt verflixt. Du kannst dich nicht bewegen, kleines Kätzchen. Keine Sorge, dein böser Zwilling wird dafür sorgen, dass niemand dich vergisst. Komm schon, Klon, weg von diesem Loser. Tschüss, Anima Blödmann. Diese verrückte Göre und ihr billiger falscher Animatiger. Ich werde hier nie alleine rauskommen. Ich rufe Johnny um Hilfe. Tigers, hast du den Bösewicht geschnappt? Johnny, ich brauche deine Hilfe. Vicky hat Chaos mit einem bösen Zwilling von mir verursacht. Und jetzt hat sie mich an den Boden geklebt. Oh nein, das ist furchtbar. Ich hab's. Keine Sorge, Tigers. Du kommst da raus wie eine Rakete.
Turbo- und Monsterräder umwerfen. Mal sehen. Wen können wir jetzt ärgern? Ha? Was ist das? Hallo Vicky, lange nicht gesehen. Oh nein! Dieser Anima-Blödmann ist aus meiner Schleimfalle entkommen. Nun, wenn er seine Lektion nicht lernen will, werde ich ihn zwingen. Gib auf, Vicky. Dieser alte Trick wird bei mir nicht mehr funktionieren. Keine Sorge, Katie. Ich bin sicher, du wirst dein Eis zurückbekommen. Oh nein, er ist wieder da. Der böse Tiger ist zurück. Sie sind zu zweit? Okay, jetzt oder nie. Auf keinen Fall! Deine kleine Reise ist zu Ende, Vicky. Hey, lass mich sofort raus! Du schwarz gestreiftes Ding! Dein Eis ist so gut, Katie. Danke, Tigers. Es tut uns wirklich leid, Tigers. Wir hätten nicht an dir zweifeln sollen. Keine Sorge, Freunde. Außerdem hattet ihr zwei eine ziemlich gute Idee, um diesen falschen Tiger und mich auseinanderzuhalten. Moment mal. Ich verstehe, dass falsche Tigers einen Schnurrbart brauchen, aber warum habe ich auch einen? Yeah! Woohoo! Geschwindigkeitstraining ist das Beste. Ah! Hä? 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 Ah. Hi, Tigers. Ist alles in Ordnung? Johnny, ich brauche Hilfe. Ich bin in der Wüste gefangen und habe Angst, dass die Felsen auf mich fallen. Ah! Das ist schlecht. Wir müssen schnell handeln. Hi, Johnny. Bulldozer, Wheelephant, Tigers ist in Gefahr. Eilt in die Wüste und helft ihm. In Ordnung. Wir kümmern uns um ihn. Ich kann ihn nirgendwo entdecken. Ich will nicht zur Schule gehen, Mami. Hast du das gehört? Schöner Schnurrbart, Johnny. Er steht dir gut. Da ist er. Armer Kerl. Ein Stein muss ihn am Kopf getroffen haben. Herzlichen Glückwunsch, Mr. President. Es muss ihn schwer getroffen haben. Komm schon, Wheelephant. Wir machen das. Okay, versuchen wir es mit dem Großen. Er ist zu groß.
Wenn wir nur durchbrechen könnten. Reals, du bist ein Genie. Bin ich? Bulldozer, wie geht es Tygeus? Er hat was auf den Kopf bekommen. Aber das ist nicht das Schlimmste. Er ist immer noch unter dem großen Felsen gefangen. Johnny, ich muss ihn kaputt machen. In Ordnung. Ich werde Power aktivieren und Bulens anrufen, damit er nach ihm sehen kann. Lass uns loslegen. Lass uns das Ding knacken. Ich werde ihn herausziehen. Komm schon. Gut gemacht, Bill. Ja, aber unser Freund sieht nicht gut aus. Hä? Wie können Sie es wagen, Sir? Was ist los? Bulen! Er wird Tygeus helfen, wieder normal zu werden. Wow. Oh, komm schon. Er auch? Alle an Bord. Das Schiff segelt gleich los. Nur noch eine letzte Schraube und dann kannst du gehen. Hallo, Tygeus. Brauchst du eine Reparatur? Warte nur, bis ich mit Demo-Lizard fertig bin. Hey, was machst du? Ja, du machst das großartig, mein wunderschöner Klon. Wenn du dich weiterhin so benimmst, wird niemand mehr mit Tygeus befreundet sein wollen, ne? Hier ist Johnny, bereit zu helfen. Johnny, Tygeus ist verrückt geworden. Er hat meine Werkzeuge zerstört und jetzt versucht er uns anzugreifen. Tygeus? Das klingt seltsam. Er ist einer der besten Animakars. Er verfolgt uns. Ich weiß nicht, was mit ihm los ist. Keine Sorge, ich kümmere mich drum. Hi, Johnny. Tygeus, Nora hat mich angerufen und sagte, du richtest Chaos in ihrem Laden an. Wovon redet sie? Ich habe keine Ahnung. Ich war den ganzen Tag auf meinem Posten. Das ist seltsam. Du solltest nachforschen und ich werde Bulldozer schicken, um ihr zu helfen. Mach dir keine Sorgen, Johnny. Ich werde ihn im Auge behalten. Hä? Keine Sorge, Leute. Das Anima-Team ist hier, um zu helfen. Danke fürs schnelle Kommen, Bill. Aha. Oh nein, er ist wieder da. Nora, warum hast du Angst vor mir? Tu nicht so unschuldig. Du hast meine Werkzeuge zerstört. Was meinst du? Schauen wir es uns an. Vielleicht erklärt uns das, was los ist. Hä? Oh. Hä? Wir müssen herausfinden, was los ist, bevor alle mich hassen. Was ist das? Natürlich, das ist alles Teil des bösen Plans von Vicky. Ihr werdet uns nie erwischen.
Ich werde Vicky verfolgen. Und ich werde den Betrüger jagen. Wow, das war knapp. Verflixt, wo ist der hin? Da bist du. Es tut mir leid, Tigers. Ich hätte schwören können, du bist der Betrüger. Mach dir keine Sorgen, Bill. Aber wir haben sie einfach verloren. Jetzt kann uns nur noch einer helfen. Hier ist Johnny, bereit zu helfen. Johnny, wir haben herausgefunden, dass Vicky hinter allem steckt. Ich muss schneller sein, um sie zu fangen. Sag nichts mehr. Power aktivieren. Oh ja, Monsterräder und Turbos. Komm her, Billy Junge, ich habe einen Plan. Lass uns in Ruhe, Animanare. Oh oh, was ist das? Hey Leute, gefällt euch, was ich hier gemacht habe? Autsch, das muss wehgetan haben. Das ist so schwierig. Das wäre nicht nötig gewesen, wenn du es nicht zerstört hättest. Und denk dran, du hast noch viele Plätze zum Aufräumen vor dir. Gib auf, Vicky. Du wirst niemals diese Zerstörungsmaschine aktivieren. Ich habe dafür gerade das richtige Werkzeug gestohlen und habe dafür sehr hart gearbeitet. Kann ich nicht auch ein bisschen Spaß haben? Komm schon. Nicht jetzt. Bis später, Kätzchen. Zerstörungsmaschine, ich komme. Wenn ich nichts unternehme, dann wird sie entkommen. Hi, Tigers. Ist alles in Ordnung? Johnny, ich brauche deine Hilfe. Vicky ist gerade dabei, etwas wirklich Schlimmes zu tun, aber ich stecke im Schlamm fest und kann sie nicht verfolgen. Verstehe. Hilfe ist auf dem Weg. Hi, Johnny. Batfly, Crocodile. Vicky ist da draußen und macht Ärger. Und Tigers steckt im Schlamm fest. Einer von euch muss sie aufhalten, während der andere unserem Freund hilft. Alles klar, ich kümmere mich um Vicky. Tigers steckt im Schlamm fest? Ah, das will ich sehen. Wow! Crocodile, ich bin so froh, dass du hier bist. Natürlich bist du das. Mach dir keine Sorgen, Kumpel. Das beste Animakar ist hier, um dich zu retten. Okay, du bist der Beste. Jetzt hilf mir. Okay, lass uns loslegen. Okay, Trecko. Hör auf rumzualbern und streng dich endlich an. Das ist schwieriger, als ich dachte. Ich frage mich, wie es Batfly geht. Wird sie denn nie müde? Dich aufzuhalten? Das wird nie passieren. Jetzt fahren wir andere Geschütze auf. Autsch, bist du verrückt? Komm schon, Trecko. Ruf Johnny an, um deine Power zu aktivieren. Auf keinen Fall. Ich bin das beste Animakar. Ich kann es alleine schaffen. Crocodile, wie läuft es da drüben? Ich?
Ich hab's voll drauf, wie immer. Das freut mich zu hören, weil du jetzt Vicky verfolgen musst und sie ist wirklich nah an ihrem Versteck. Die doofe Kuh hat mein Motor mit Stein kaputt gemacht. Das klingt nicht gut. Komm schon, Tracko. Du weißt, was du zu tun hast. Crocodile, wie läuft die Mission ab? Ich brauche deine Hilfe, Johnny. Wir dürfen keine Zeit verlieren. Alles klar, Power aktivieren! Ja, jetzt geht's los. Es funktioniert. Mach weiter, Tracko. Ja, tolle Arbeit, Kumpel. Klar, klar. Aber es gibt noch viel zu tun. Das Spiel ist vorbei, Vicky. Ach, wirklich? Ihr könnt mir eine Falle stellen, aber ihr werdet mich niemals aufhalten. Sei dir nicht so sicher. Der Schlamm hat uns in Schwierigkeiten gebracht und der Schlamm wird uns da wieder rausholen. Nein, hör auf damit, du Monster! Niemand ist mehr loco als das Kroko. Hey, habe ich die Party verpasst? Batfly, du hättest Tracko sehen sollen. Er war unglaublich. Du warst auch nicht schlecht, mein Freund. Mein Baby, mein schönes Baby! Ha. Ihr werdet dafür bezahlen, Anima-Dummköpfe! Ihr werdet dafür bezahlen! Oh? Ah. Du wirst nie meine Reifen bekommen, Vicky. Bleib stehen, mein Freund! Tschüss, Anima-Loser! Wir brauchen Hilfe. Hallo, hier ist Johnny. Johnny, Vicky stiehlt alle Räder. Es ist ein Desaster. Keine Sorge, Ride Trucks. Ich kümmere mich darum. Hi, Johnny. Freunde, Vicky sorgt wieder für Chaos. Ihr müsst sie finden und aufhalten. Alles klar. Schon auf dem Weg. Du weißt nicht, in welche Richtung sie weg ist? Ich steckte irgendwie fest, weißt du? Ich werde in den Himmel steigen und sie suchen. Super. Ich werde die anderen für neue Reifen in die Werkstatt bringen. Oh. Ha? Oh. Tigers, sei vorsichtig. Vicky ist hinter der Werkstatt. Ja, ich glaube, du hast recht, Batfly. Uah. Ah. Ah. Uah. Uah. Ah. Deine Räder werden mir gehören.
Komm schon. Schon wieder? Jackpot! Damit wirst du nicht durchkommen, Vicky. Nein, und wer hält mich auf? Es ist zu weit weg. Ich brauche einen zusätzlichen Schub. Batfly, wie läuft die Mission ab? Wir haben ein Problem, Johnny. Ich muss schneller sein, um Vicky aufzuhalten. Sag nichts mehr. Power aktivieren. So ist's besser. Irgendwelche letzten Worte? Lass mich zuerst deine hören. Batfly, du hast es geschafft. Was? Macht nichts. Sag auf Wiedersehen zu deinen Rädern. Batfly, nein! Ich brauche sie sowieso nicht. Wie ist das möglich? Ich bin dran. Ha! Nicht getroffen. Tigers, jetzt! Aha! Volltreffer! Es ist vorbei, Vicky. Jetzt gib uns unsere Räder zurück. Muss ich das wirklich tun? Wenn du nicht ins Gefängnis willst? Na gut. Ja, ich bin wieder da. Igitt! Ich hasse es, jemandem zu helfen. Stopp, Rhino Trucks! Was machst du da? Mein Gebäude! Mein schönes Gebäude! Warum hast du das getan, Demo Lizard? Weil ich es ihm natürlich gesagt habe. Und ihr werdet alle dasselbe tun. Ah! Vicky hypnotisiert alle. Schnapp sie, Baumeister, schnapp sie dir. Das ist schlecht. Ich muss um Hilfe rufen. Hier ist Johnny. Wie kann ich dir helfen? Johnny, hier ist Leia. Vicky hat jeden im Stadtzentrum hypnotisiert und sie richten ihr Chaos an. Wir brauchen das Rettungsteam. Keine Sorge, Leia. Das Team kümmert sich drum. Hallo, Johnny. Bulldozer, Wheelephant. Vicky hat jeden in der Stadt hypnotisiert. Ihr müsst dorthin und sie aufhalten. Keine Sorge, Johnny. Wir machen das. Du kannst auf uns zählen. Das ist verrückt. Wheelephant, schau. Leia hat's auch erwischt. Wir müssen sie wieder normalisieren. Was ist das? Ah! Rhino Trucks wird uns zermalmen. Rhino, stopp! Ich weiß, dass du das nicht tun willst. Komm schon, Rhino. Ich weiß, dass du da immer noch drin bist. Hä? Wow, wo bin ich? Was ist passiert? Rhino, du bist wieder normal. Vicky hat dich und alle in der Stadt hypnotisiert.
Du musst mir helfen, sie aufzuhalten. Oh nein, dieses böse Gör. Keine Sorge, Rhino. Lass uns Bulldozer finden und die kleine Betrügerin aufhalten. Ich bin sicher, Bulldozer kam hierher, als du uns verfolgt hast. Schau! Bulldozer! Ich habe einen Weg gefunden, alle wieder zurückzuverwandeln. Vicky, was machst du hier? Komm schon, Bulldozer, schnapp sie dir! Ich glaube nicht. Komm schon, Anima-Stier, fang sie! Nein, Bulldozer! Geh zurück, Rhino. Ich weiß, was zu tun ist. Und los geht's. Oh oh. Lauf, Rhino Trucky, lauf! Gut gemacht, mein dummer Anima-Diener. Und jetzt du. Verfolge du sie auch. Lass sie nicht entkommen. Das sieht nicht gut aus, Wheelephant. Überhaupt nicht gut. Du hast recht. Wir brauchen zusätzliche Hilfe. Johnny, bist du da? Wir brauchen Hilfe. Johnny hier. Wie läuft es, Wheelephant? Nicht gut. Vicky hat auch Bulldozer hypnotisiert. Und wir sind in die Enge getrieben worden. Sag nichts mehr, Wheels. Ich kümmere mich darum. Power aktivieren. Alles klar, los geht's. Rhino, fang sie! Hab sie! Aha! Aha! Ah, oh. Entschuldige, Dimo Lizard. Nein, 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 Anima-Stier! Angriff! Okay, Großer. Du bist stark, aber ich bin es auch. Wheelephant, was ist los? Nein! Meine Anima-Anhänger! Ist das Vicky? Oh nein! Sie entwischt uns! Nicht so schnell! Gut gemacht, Bulldozer! Mission erfüllt. In Ordnung. Jetzt sind alle wieder normal. Wie läuft die Reinigung, Leute? Läuft sehr, sehr gut. Richtig, Bulldozer? Ja, danke an unsere wunderbaren Helfer. Ihr werdet dafür bezahlen, Rettungsteam. Ich schwöre euch, ihr werdet bezahlen.